Ja, wir haben ja bei uns auch im Hause Gottes, haben wir ja Leute bei uns leben, die von älteren Semester sind, die setzen sich ganz gerne auf die Terrasse oder in den Garten und die reden über alle. Das Problem ist nur dabei, die reden halt so laut, dass es auch alle mitbekommen. Ne? Also ich bin letztes Mal an der Dame vorbeigelaufen und den meine ich, den meine ich. Ich kann euch gleich erklären, was die meint. Sie hat mal gemeint, sie hat mich auch gefragt, habe ich am Wochenende irgendwie abends Kinder hier? Und ich so, hä? Wie Kinder hier? Hä? Da war jetzt meine Frau letztes Wochenende wieder hier und wir haben Dinge getan, so, also hier Netflix und Chill. Und danach wurde hier geklopft. Haben Sie Kinder hier? Nein. Und jetzt weiß ich, was sie meinen. Die meinen keine Kinder, ne? Die meinen ganz andere Dinge hier, ne?